Okay, ihr Abenteurer da draußen, es geht weiter bei Tomb Raider. So, pass auf, wir haben zuletzt gut vorgelegt. Aber sind schon einige Male blutig abgetreten. Was hast denn da? Pass auf, da springe. Diese Münze fand ihren Weg nach Japan vermutlich irgendwann Mitte des 19. Jahrhunderts. Und Jevin, braucht die Münzen. Hätt ich für en Rätsel. Aber Chinesen? Haben wir da Chinesen auf der Insel? Schaut mir nix aus. Dort am Lagerplatz. Wie da was gegangen? Ein Fähigkeitspunkt, pass auf. Da baue ich gleich mal aus. Die Kämpfer-Upgrades. Was geht denn da? Meine Schmerztoleranz. Geht das sinnvoll? Man schon, oder? Man, zuletzt haben wir schon gut einstecken müssen. Und meine Ausrüstung. Was geht denn da? Bei 585, gell? Da haben wir nicht was. Der Salvenmodus. Erweitertes Magazin. Und der Schnellfeuermodus. Ich weiß ja nicht, was macht denn Sinn? Kriegen wir mehr Schaden? Ich mach mir das da. Kann ich schon, oder? Pass auf, mein Beil hab ich gemeistert. Bin ich der Meister. Und beim Bogen die gewickelte Sehne. Die gönn ich mir auch noch. Weil ich mir sonst nix gönn. Okay, Leute, wir brechen auf. Was hast du noch? Und das war jetzt. War das ein Köter? Nicht wieder. Und die Bären dort krieg ich. Jawohl. Bringt ein bisschen EP ein. Weil der Plan war. Hey! Nimm das Scheißding weg! Der bläht da rum. Pass auf, Chinesen. Japaner sind schon da. Japanski. Oh Gott, wie ist das gegangen? Ich weiß gar nicht mehr. Nein, alles okay. Er wickelt, kann ich sagen. Nach allen Regeln der Kunst. Aber das mal. Die letzte Mal waren die noch nicht da, oder? Oder täusch ich mich? 43 Schuss. Aber wenn ich den umlummelt, einen von denen, fällt das dann auf? Oh, Scheiße, Mann. Der Silent Kill. Das mach ich nicht, oder? Die fallen nicht auf. Hey Johnny, wie schaut's denn aus? Geht dir gut? Nimm, oder? Verstärkung! Oh Scheiße! Zugscheinwerfer! Da bist du dammisch! Oh Gott! Des hat ma kaaner gsacht. Awwer meine Upgrade, die hab ich ghabt, oder? Ja, du heilige Bimbam. Hey! Nimm das Scheißding weg! Mach Meldung. Brauchst du was? Nein, alles okay. Ich hätt gemeent, ich konnt einfach durchspazieren. Bei der Flaschenmeister. Des war noch gut. Was treibt der do hinten? Ein Kunstliebhaber. Awwer do, do. Und der Depp do drum. Hat der unten eben Glick ghabt, kann des sei? Oh Baby, siehst du mich? Do net, gell? Ja, Kumpel, blend ma ummi do. Do kann ich flitzen. Alter, wie hops jetzt? Tun so blau Faddel. Oder renn duri. Kuckuck, wo seid ihr? Lara is schun do. Und ihr do? Ihr Schwarz oder was? Den ich grad dicht. Schwarz um die Zeit. Wie viel? Zwo Mann. Zwei Mann hat's, zwei Tode, tät ich sagen. Aha, der war des. Der Rambo. Ja, Kumpel. Mach ich weniger auf. Der wollt des aa net auf. Ja, pass auf, Leewer. Wo war denn der Plan? Mit oben. Kann ich was runnerschießen? Schaut nix aus, oder? Alter, wie sagt der? Der Linke. Den groll ich ma. Der Typ mit dem Kanister. Hab ich gesucht. Und Wolfgang, wie schaut's aus do hinten? Also rennen tut er noch. So schleicht der. Dieser Bengel, hoscht du des gesehn? Hot der eiskalt überlebt. Aber meine bitte Brille hat er net überlebt. Alter, der gute Knabe. Den treib ich hinaus. Was war das? Bergungsgut? So, jetzt bin ich. Untersuchen. Möcht untersuchen. Geocaches. Weiß ich gar net. Aber Lara, was tu ich da? Ja gut, ich möcht uffie. Und? Wie kumm ich da uffie? Kann ma das erklären? Da klettern geht net. Gibt's eine Kante? Da is eine. Die Kante hab ich grad angesprungen. Dieser Bunker. Zweiter Weltkrieg. Wahrscheinlich japanisch. Ein japanischer Bunker? Das freut mich. Ich stand auf Bunker. Und auf Leichen, die von der Decken hängen. Es ist eiskalt. Da drin brauchen Strom. Wie kumm ich an die Konsole? Alter, was schwimmt da rum? Persilflaschen. Für das Ritual? Vermutlich. Heute Nacht wissen wir es. Aufstemmen. Pass auf, da flüchten die Ratten. Vorsicht, Vorsicht, es ist voller Benzin. Echt? Wofür brauchen Sie das? Generator vermutlich. Für den Turm. Wie zum Teufel kriegen wir es die Treppe rauf? Gute Frage. Wir lassen es erst mal stehen. Ja, Freunde. Dort rein, Durchschnittmauer. In die Schnauze, du Lumpenbruder. Pass auf, da drin. Ich hätt die anzünden. Warum? Wie schaut's aus, hat der Feuer? Da is ein ranziges Klo, schau mal das an. Nettes japanisches Klo. Zusammengeschissen. Moment. Gib dem Zauber Feuer statt Zucker. Ungläubige. Eins von fünf, oh Gott. Hey, so gesehen, Beschäftigungstherapie. Ja gut, die soll da net alle. Für den Blödsinn hab ich keine Zeit. Alter, was suchst denn? Da was drin hat? Wer is da? Egal, dicht oder dot? Du bleeder Hammi. Aber erstaunlicherweise hab ich droffe, gell? Mit einem Schuss. Ein Lamperl mit damit. Wer war das? Die waren bestimmt net die Ratzen, oder? Brennt da was? Nix, gell? Alter, da war doch, wart einmal. Ja, das war's. Und der zweite Banner. Aber grad, weil ich ihn gesehen hab. Ja gut, mehr gibt da nicht, oder? Nicht der Plan, dass ich mich noch lang aufhalt. Dort ein Rädchen. Was bezweckt das? No escape. Sehen wir gleich. Gibt keinen Ausweg, Outsider! Scheiße! Ja, du Depp, da komm ich nicht durch. Strömt ein Gas aus, kann ich sehen. Banzai. Und Kumpel? Hat die Hölle kennengelernt. Oh, Scheiße, schee. In Nirvana geschossen. Hey, Bruder, ramm durch, gell? Hey, da hängt er. Beende es. Bitte. Beenden? Der will bitte schießen, gell, der dumme Hammi. Bitte. Ja, der will hängen bleiben. Töte mich einfach. Nein. Feldbericht der Expedition. So, Dokumente, die ich nicht brauch. No one leaves. Das liegt an jeder Ecke, gell? Geocaches. Jetzt, Licht an! Ja, der holt sich Bruder. Links von der Seite, gut bin ich. Wir türmen. Ein Zünder. Alter, wer der Metzger? Jawohl. Alter, was ist denn? Der will mit mir rumpeln, diese Säcke. Wie viel waren sie? Acht oder neun Mann? Und das gegen mich, gell? Als alleinstehende Frau. Pass auf. Aber die große Jupp. So, jetzt hab ich Bogen auf der 1. Auf der 2 mein Revolver. Auf der 4 MG. Damit du auskennst, wenn's mal ernst wird. Vater Matthias wird uns befreien. Wovon? Dieser Insel? Lara, warte mal. Mit deiner Philosophie. Ich glaub, ich sollt mal uffischauen. Zu dem Grünplatz. So, Pfeile brauch ich keine. Hat einen Punkt, schon, gell? Ja, mit dem Pünktchen. Überleben. Braucht einen Axthieb. Wobei, der geht noch nicht. Der schmutzige Trick. Braucht ihr sowas? Wobei, aktuell bin ich drinnen, gell? Ja, mit diesem meistern. So, da kann ich zusätzlich meine MG ausbauen. Was hast denn du? Ein Großraummagazin. 15 zusätzliche Kugeln. Mehr Stabilität. Die erfordert.